Wenn man in sehr flachem Wasser angelt, hat man ja oft das Problem, dass der Gummifisch sehr viel Kraut im Stinger einsammelt. Nimmt man nur einen Einzelhaken und die Hechte beißen nur in den Schwanzbereich, dann hagelt es viel besser. Und da ich mir Folgendes überlege, ich nehme mir so einen Einzelhaken, nehme einen Blumendraht, tüdel den durch die Öse, wickel ihn zwei, dreimal rum, sodass hier zwei Spikes entstehen. Und dann stecke ich den hier so rein. Mal gucken, ob das jetzt auch gut gelingt. So, und der Vorteil daran ist jetzt einfach, dadurch, dass der Einzelhaken so leicht ist, läuft der Gummifisch gerade weiter, dreht sich nicht auf den Rücken und hat dadurch einen unnatürlichen Lauf. Und der Einzelhaken ist ja quasi durch das Gummi geschützt, sammelt dadurch auch keinen Dreck ein oder nur ganz wenig. Und wenn die Hechte dann auf den Schwanz beißen, hängen sie trotzdem. Also mal gucken, ob das jetzt auch was bringt. So. Hänge auch wieder am Stinger. Aber nur ganz knapp. Schau sich einer das an.